So, um die PIN-Nummer für die Harley-Davidson zu ändern, muss der Transponder anwesend sein. Starten. Dann schnell nacheinander aus, an und zweimal Blinker links. Dann zeigt er Enter PIN an. Das muss relativ schnell gehen. Dann drücke ich einmal rechts. Da wird dann die alte PIN-Nummer angezeigt. Dann kann ich mit dem linken Blinker die neue Zahl eingeben. Mit dem rechten mache ich die nächste Stelle weiter. Wieder mit dem rechts zur nächsten Stelle. Mit links wieder einstellen. Mit dem rechten Blinker wieder zur nächsten Stelle. Mit links einstellen, mit rechts wieder auf die nächste Stelle und wieder einstellen. So. Nach der letzten Eingabe wieder Blinker rechts und Zündung aus. Dann wird das gespeichert.